Es war ein alter König, sein Herz war schwer, sein Haupt war grau. Der arme alte König, er nahm eine junge Frau. Es war ein schöner Page, blond war sein Haupt, leicht war sein Sinn, er trug die seidne Schleppe der jungen Königin. Kennst du das alte Liedchen? Es klingt so süß, es klingt so trüb. Sie mussten beide sterben, sie hatten sich viel zu lieb. Es war ein alter König. Jeder Zeitgenosse Heines kannte die folgenden Volksliedverse. Es waren zwei Königskinder, die hatten einander so lieb. Sie konnten zusammen nicht kommen, das Wasser war viel zu tief. Der Königsbube wird bei dem Versuch, das Königsmädchen schwimmend zu erreichen, in diesem tiefen Wasser ertrinken. Die Bekanntheit dieses Liedes reizte zu Parodien wie »Sie konnten zusammen nicht kommen, es war kein Fährbetrieb« oder »Franz Wedekind« über den dicken Bäcker und sein würdiges Gegenstück. Sie konnten zusammen nicht kommen, sie waren viel zu dick. Heine erzählt die traurige Geschichte also allen Ernstes in Form einer Parodie auf ein Volkslied, wobei der alte König auch noch sehr an Goethes König in Thule erinnert, der ähnlich eingeführt wird. Es war ein König in Thule. Sein Herz war schwer, sein Haupt war grau, der arme alte König, er nahm eine junge Frau. Ein Sugar Daddy ist der alte arme König mit dem schweren Herzen sicher nicht. Wir erfahren nichts darüber, ob die junge Frau Trost für das schwere Herz sein soll oder ob politische Zwänge Grund für die Heirat sind. Es ist auch nicht ganz eindeutig, ob er arm, also zu bedauern ist, weil er eine junge Frau nimmt oder ihm, als bereits bedauernswertem Greis, auch noch dieses Schicksal widerfährt. Es war ein schöner Page, blond war sein Haupt, leicht war sein Sinn. Mehr Gegenteil zum alten König geht nicht. Schön, blond, von leichtem Sinn, statt alt, grau, mit schwerem Herzen. Dazu noch der untere Rand an gesellschaftlicher Stellung am Hof, statt dessen Gipfel in der Hierarchie. Der leichte Sinn, der wohl an Leichtsinn grenzt, wird auch metrisch schön dargestellt. Der schwerfällige Jambus wird gehörig gegen den Strich gebürstet, also gebeugt. Statt »Sein Herz war schwer, sein Haupt war grau« heißt es vom Pagen »Blond war sein Haupt, leicht war sein Sinn. Er trug die seidene Schleppe der jungen Königin.« Wir erfahren nicht mehr, als dass er ihr aus dienstlichen Gründen nahe kommen durfte oder auch musste. Kennst du das alte Liedchen? Es klingt so süß, es klingt so trüb. Das alte Liedchen ist insoweit das oben gemeinte von den zwei Königskindern, als dass es für das allerüblichste Verhängnis steht. Ob zwei Königskinder, ob Romeo und Julia, ob Effi Briest, es ist immer das alte Lied, die alte Leier. Sie mussten beide sterben, sie hatten sich viel zu lieb. Wenn oben von Erzählen gesprochen wurde, so zeigt sich hier, dass das zu hoch gegriffen war. Es wird nichts erzählt, weil es ja ohnehin das alte Lied ist. Stattdessen werden nach Komikerart nur ein paar Volksliedzeilen verdreht. Im Gegensatz zu den Königskindern konnten sie zusammenkommen, aber deswegen mussten beide sterben. Auf welche Weise? Wahrscheinlich nach Entdeckung des Ehebruchs hingerichtet. Und das, weil es sein musste. Und vielleicht nicht einmal, weil der alte König das wollte. Es gibt hier keinen Bösewicht. In welchem Zusammenhang steht diese kleine Fastballade zu der sie umgebenden Liebeslyrik Heines? Die Geliebte, auf die sich der ganze Schmerz der anderen Gedichte dreht, servierte den jungen, innig liebenden Dichter von leichtem Sinn ab für einen feisten, spießbürgerlichen Philister. Gesellschaftliche Stellung statt Liebe.
Die junge Königin ist so sehr Gegenstück dazu wie der alte König zum Pagen. Sie wendet sich vom gesellschaftlichen Rang ab und der Liebe zu und bezahlt dies mit dem Leben.